Sollte man da eine Tür geben? Da vorne is eine. Die leicht grün. Wahrscheinlich muss ich da rein, ha? Grün is immer gut. Da haben wir den ersten Leichensack, praktisch. Oh Gott, wir haben mehrere Leichensäcke. Meistens vielversprechend, gell, wenn es da is. Ein Plasmaschneider. Aha. Das heißt, es gibt einen Ionenschneider und einen Plasmaschneider. Mit einem Allesschneider gibt er sich nicht zufrieden. Der wieder drüber steigen? Juckt nicht, oder? Das da vorne muss der Ausgang sein. Die Haupttür, ja toll. Der Wartungsheber. Und wer hat den? Fuck the Marshals. Gute Einstellung. Da, wer braucht wieder den Strom? Ja gut, ich sag's eh. Zur grünen Tür. Hier spricht Turner. Ich habe die letzte Leistungskupplung gefunden. Hat eine Weile gedauert, aber jetzt ist sie aus. Ich muss nur noch die letzte Sicherheitsstrebe anbringen. Kommen Sie zu mir, wenn Sie Ihre ausgeschaltet haben. Dann können wir endlich abhauen, verdammte Scheiße. Ich höre überall Geräusche. Jedes Knarren und... Beeilen Sie sich einfach, okay? So, da haben wir jetzt. Das Gepäcklager, oder wie? Schaut so aus, hä? So, da gibt's wieder Saft, geht, fix. Der dritte Generator schon. Die nehmen das genau mit dem Stromsparen. Aber läuft wieder. Ja, pass auf. Zwei Wege schon und ich eingezeichnet. Und wo muss ich hin? Ist das sympathisch? Oder eher das da? Gut überzeugt, bleibt die gleich. This Man is God, schon wieder. Muss ein Klassiker sein. Den liest ja jeder durch. So, da, wir brauchen ebenfalls den Wartungsheber. Und geile Bikini-Fotos. Was gibt denn da schon hier? Freibier. Freibier. Lasst mich rein. So, da hinten rot. Schaut mir nach Plasmaschneider aus. Und da Ionenschneider. Toll. Aha. Und die hat die Dodi. Hectors Plasmaschneider. So, i befürchte, do drinnen werren mer net glücklich. Mir müssen aussi. Und das Grauen wartete draußen. Und das sehnsüchtig. Alter, do war nix. Und der Plan war, durch die Haupttür. So, do hammer vermisste Personen. Die soll i do net hole. Archivlogs. Und hammer eine Legende, eine wieder. Thomas. Von Interesse, aha. Und das Rote Kreuz heißt gesperrt. Dann kennt i sich schon mal aus. Und? Irgendwas passiert? Die Toten auferstanden? Oha. Wobei die do oben, hä? Was hat do gescheppert? Weiß keiner, oder? Meistens pass i ja net auf, gell? So, das war jetzt. Wer haust do drin normalerweise? Weiß ma das? Die Marshals? Das is auf jeden Fall Bixenbier, gell? Spenden se überall. Verstecken. Aha. Könnt bald von Nutzen sei, wenn do mal rund geht. Mir haben gesagt, speichern. Wenn der sagt, muss es nutzen. Ohne Wenn und Aber. Das Handbuch. Do tropft's einer, gell? Der Big Dog. Das größte Würstel weit und breit. Audiolog. Runner hier. Ich musste mich wieder mit diesem verdammten Suffkopf rumschlagen. Diesmal hat er mit dem Wartungsheber fast die ganze Tür demoliert. Er denkt wahrscheinlich, er ist sicher hier, will sich einschließen. Idiot. Wir haben genug anderes zu tun, als hier Babysitter für Alkis zu spielen. Also habe ich ihn in der Asservatenkammer eingesperrt. Da kann der Mistkerl seinen Rausch ausschlafen. In der Asservatenkammer. Den Wartungsheber oder den Typen? Und wo is das Kammerl? Do brauchst den Heber. Wartungsheber, bitte kommen. Notepaper. Und was hammer do? Nix. Aha. I dät sagen, do is er. Moonquake. Und, was laaft denn? Gibt's en geilen Sound? Der fix. Immer noch Antenne Bayern. Da haben sie einen geilen Joystick, sieh. Oldschool. Verstehe. Oh, Scheiße. Scheiße, nix Scheiße. Da is er. Ich glaab, der hat en Schluck getroffe. Und net nur drum, Scheiße. Ich bin nicht im Dummi. Und ich wollte doch zum Wartungsheber. Um die Erwartungen zu heben. Aber herin bin ich, gell? Wo spricht dann? Ich will eine Beschwerde einreichen. Bei der höchsten Instanz. Mein Name ist Zachary Watson. Watson. W-A-T-S-O-N. Haben Sie verstanden? Meine Beschwerde ist, dass die scheiß Marshals, die sollten uns beschützen. Das ist ihr Job. Irgendwas ist hier bei uns auf der Station und keiner weiß was. Die haben so Klammern an die Türen gemacht. Abgesperrt. Wie, um niemand rauszuhalten. Ich kann das, glaube ich, besser gebrauchen. Ich hab solche Angst. Solche Scheiße. Es ist kalt. Ich glaube, das Scheißteil funktioniert nicht mal. Also, Buam, den Wartungsheber hab ich. Jetzt is grad die Frage, wo sind die Drogen versteckt? Die nemm ich eh noch gleich mit. Die Strebe entfernen. Aha. Mit dem geht's, gell? Und mit dem Wartungsheber, pass auf. Da komm ich jetzt gleich mit rein. Was hat man gesagt? Beide Maustasten und A. Halt, wo du schnell sein musst. Ein Sensor. Die nächste Quatscherei. Die Person Haste. Habe ich das richtig ausgesprochen? Haste? Also, wenn Sie mir noch nicht mal Ihren Namen sagen können, dann kann das ewig dauern. Ich will nur etwas über Ihren Chef erfahren. Er hat Sie alle ganz schön in die Scheiße geschubst. Irgendjemand muss doch verantwortlich sein. Ich werde dafür sorgen, dass jemand verantwortlich ist. Nein? Sie sind stur, was? Turner, schalten Sie das Band aus. Vielleicht ist unser Freund hier nur schüchtern. Okay, Buam, ich tät mal sagen, wir schauen mal da um. Da drüben hab ich mal zwei Türen, oder? Zum Öffnen. Bevor ich da was is aus. Ihr Leichen, tut mir leid. Ich trag mich trotzdem drüber. Die beiden Türchen. Möcht ungern was verpassen, gell? Was du irgendwie brauchen kannst an Ausrüstung. Wie war das? War was? Nicht, oder? Ach so, das war der Ionenschneider. Und hinten der Plasmaschneider. Das heißt, o Dier muss lange gehen für den Anfang. So, pass auf. Da gibt's jetzt eine Taschenlampenbatterie. Mag ich Samani. Sin mir am liebsten. Fünf Pistolen? Zwoimol, gell? Ethanol. Sauf ma. Bikini Girls? Nein. Gut, Freunde, Abmarsch. Hinfort zum Haupttor. War da was? Aa net, oder? Und da hinten war nix mehr, oder? Kann mich net erinnern. Ganz ruhig. Okay, okay. Und welcher Depp ist das? Mein Name ist Ripley. Woher kommen Sie, Ripley? Von einem Schiff. Hier gibt es keine Schiffe. Jetzt schon. Prima. Große Klasse. Hier läuft's nämlich nicht so toll. Hier ist was explodiert. Alles hat gebebt. Ich hab's gesehen. Meine Liebe, das ist das geringste unserer Probleme. Ja? Ja. Hier ist etwas auf der Station. Etwas, das Sie sich nicht vorstellen können. Was denn? Ein Killer. Verstehen Sie? Okay. Okay. Wie heißen Sie? Axel. Ich bin hier mit zwei Kollegen angekommen. EVA. Die Explosion hat uns getrennt. Können Sie mir helfen? Warum? Weil Sie sich hier auskennen. Nein, ich meine, warum? Was ist für mich drin? Ein Platz auf dem Schiff. Woher weiß ich, dass ich Ihnen trauen kann? Ich muss zur Kommzentrale. Ich muss mein Schiff kontaktieren.